Servus alle zusammen. Ich habe wieder einen Neuzugang in mein kleines Eisenbauzimmer. Da könnt ihr mal raten, was das sein könnte. Ja, das gute Teil, das hat unbedingt zu mir gewollt. Und zwar ist das der VD 515, der Akkutriebwagen von Fleischmann mit der Nummer 740 170. Braucht euch ja keine Gedanken machen. Wie geht der Stromversorgung? Das ist ja Akku. Da braucht ihr keinen Strom. War ein kleiner Witz, ne? So schaut das gute Stück aus. Ich bin voll begeistert. Schaut sehr gut aus. Und jetzt zeige ich euch dann nochmal noch auf die Schiene. So, dann hätte ich gesagt, lassen wir noch mal fahren.
Der 515er für Fleischmann, ich finde ihn top. Absolute Kaufempfehlung meiner Meinung nach. Denjenigen, wo er gefällt, ja, der kann sich auch ruhig kaufen. Bedenkenlos. Wenn euch das Video gefallen hat, könnt ihr einen Daumen nach oben machen oder ein Abo da lassen. Ansonsten, danke schön, dass ihr so geschaut habt. Servus.